Die Diskrimination. Systemisch Diskrimination, Rassismus, Hass, Fremdenfeindlichkeit, Rassismus, Rassismus, Xenophobie, Alltagsrassismus, struktureller Rassismus. Spätestens das immer beim Wort. Rassismus, tief verankert. Rassismus, ja, auch das wird denigrieren, also auch so irgendwo ein bisschen rassistisch. Wir sagen als RDR, Lützeburg ist keine rassistische Gesellschaft. Wir haben etwas Fantastisches gelegt hier im Land. Wir haben eine Großzahl von Ausländern, mit die höchste auf der Welt für ihre Stadt. Die Polizei hat eine ganz schwere Situation alltag zu meistern. Wir hatten eine Question parlamentär gestellt, seinerzeit, wo der Minister Kahn bei der Polizei interveniert hat, weil da Elemente an einer Täterbeschreibung waren, die erst derangiert haben. An diesem Kontext übrigens. Da kommt man eine Antwort auf die parlamentarische Frage, wo gesagt wird, die Polizei ist zuständig für die operationellen Informationen und die Regierung möchte politische Wolle. Nein, wir wollen eine Gesellschaft, an der Ehrlichkeit, an der Transparenz ist. Wie wollen wir dann ein Problem aufpacken hier im Land, wenn wir nicht wissen, wenn wir nicht mit dafür gewohnt gehen als freie Bürger, wie die Situation hier im Land ist, weil die Leute nicht mehr am eigenen Land gewohnt gehen, von der Polizei, die sie bezahlen, von der Regierung, die sie bestimmen, wer hier im Land lassen ist. Sind die dann die Leute so, die sind nicht mündig, die dürfen nicht wissen, weil die potenziell Rassisten sind, wer hier im Land lassen ist. Mit uns nicht, gerade so wie Piraten. Piraten kommen nach hin, ich weiß überhaupt nicht, wie sie stehen. Aber sie sind noch hier umgetraut, Sie sind überhaupt für eine Zensur immer mehr stark zu machen, wie die Leute praktisch den Mund zu verbieten. Sie wollen los schon, sie könnten nicht mehr so, was zu denken. Nee. Die geringen, der Punkt ist den Hai. Die geringen hierarchiert interessieren sich mehr wie der Kongo von gestern, wie für den Kongo von heute. Und ich habe schon ein paar Mal gesagt, wie ist das möglich, dass die Kanner, die an der Kobaltmine sind, dass sie den Schwarzkanner erst nicht interessieren. Gegen den Herrn Turmes, gegen die das auch mehr, wenn der dickere Kanner wären. 45 Meter nach dem Boden. Elektromobilität vom Staat finanziert, und das ist objektiv komplett egal, wie die Kanner leiden. Ist das auch Rassismus? Ein Froh. Wollen wir hier an die Proprietäre vorschreiben, wen sie sollen verlohnen und wen nicht? Da sagen wir, nee. Der Proprietär hat Recht, noch einmal zu dezidieren, wen er will verlohnen und wen nicht. Will dir das ändern? So da ist das. Will er dann Patron forcieren, dass dir bestimmt, Bannen, CSV und all die anderen, die mit so Ideen kommen. Wen der Patron soll engagieren, holt dir dann noch das Risiko, wie vielleicht Defizienzen in seiner Entreprise? Wo der Patron aber da verantwortlich ist. Fand uns nicht auf der Seite von denen, die Mengen des Rassismus dadurch bekämpft gehen, dass wir als Freiheiten beschränken, dass wir eine Hypokrisie unterstützen, dass wir lesen, was gut ist an unserer Gesellschaft, oder dass wir den Lützeburger im Allgemeinen einen Reproche machen, für etwas, einen Reproche, den sie nicht verdienen. Und ich hoffe, dass Herr Kartheiser wirklich ein Einzelfall ist, liebe Kolleginnen und Kollegen, weil so ein Brach Hunde schon lange nicht mehr hier im Haus. Was hat er da gern?